Die Bo Show! Servus die Marlon, servus die Buben, die Buben können bleiben, servus die Marlon. Willkommen bei Love Society, unserer wöchentlichen Seitenblicke-Show der Superlative. Letzte Woche fand im Cineplex die Premiere des neuen Hollywood-Blockbusters Jenseits von Schweden statt. Wir waren wie immer nicht dabei, haben aber Cineasten um ihre fachkundige Meinung befragt. Ich weiß nicht so ganz genau, aber die Tiere mag ich nicht. Nicht so viele. Alfons Heider war auch bei der Premiere. Was haltet ihr von Alfons Heider? Na, die kenne ich nicht. Nein. Tante Moos Mörchenstunde. Und nun, meine Lieben, wie immer das Gedicht der Woche, diesmal von einem ach so verliebten Pärchen, die zufälligerweise so heißen wie ich, Eva und Adam Moos. Es geht eine Träne auf Reisen. Sie geht auf die Reise zu mir. Der Wind bringt sie mir mit den Wolken und ich weiß, sie kommt nur von dir. Es geht eine Träne auf Reisen. Sie geht auf die Reise zu mir. Heißt es auch, man soll niemals weinen, kommt es vor, dass man dann nicht fragt. Das reimt sich so überhaupt nicht und es hat auch nicht gestimmt. Aber wenn ihr auch so ein langweiliges Gedicht wisst, dann schickt es uns doch einfach an moshow@atv.at oder verwendet dafür das unten stehende Kontaktformular. Und noch ein kleiner Hinweis, der mir persönlich eher unangenehm ist. Ich muss euch auf das wöchentliche Börsenstudio aufmerksam machen und einem der ungepflegtesten Pflege, die ich überhaupt kenne. Liebe Grenzanleger, verehrte Fangemeinde, aufgrund der angeblicher Beschwerdebriefe bzw. derartiger elektronischer Mails von verbitterten sowie wahrscheinlich frustrierten und sexuell unterforderten Kritikern an die von mir höchst geschätzten Betreiber meines geliebten Senders ATV und diverser intriganter Machenschaften meiner wesentlich weniger geschätzten Kollegenschaft bin ich schweren Herzens gezwungen, mich heute wieder meiner ursprünglichen Tätigkeit zuzuwenden, nämlich dem Nasenbohren. Jetzt kommen wir uns schon so lang. Ich meine, du bist jetzt schon so lang da und jetzt haben wir doch vielleicht könnte man mal heiraten zur Abwechslung. Was meinst du? Was sagst du? Ja. Du willst mich heiraten? Das ist ja Wahnsinn. Naja, ich bist ja nicht, aber jetzt bist du so lange da mit der Kamera und alles. Lass dich umarmen. Ja, du bist auch ein bisschen, jetzt ist ein bisschen los. Das ist ja Wahnsinn, du bist mich. Ja, da habe ich einen Ring für dich. Das ist ja ein Ring, das ist ja Wahnsinn, das ist ja Wahnsinn. Ich kann es nicht glauben. Bitte, bitte, versprich mir eins, ja? Bitte bleib immer bei mir, gut? Weil du bist Brad Pitt. Mit? Du bist Roger Moore. Du bist Clint Eastwood. Du bist genklos. Du bist wie eine deiner besten Kühe. Du bist meine Superkuh. Ein Möhrchen ins Öhrchen. Ein Möhrchen in den Po. Ein Möhrchen in die Nase. Und eins für Tante Mo.